Gute Nacht! Gute Nacht! Schlaf schön! Ach, Mama, was ich vergessen habe. Wir brauchen für die Schule übrigens drei Schafe, zwei Kilo Plutonium und 15 leere Knopperbierrunden. Zu morgen! Und seit wann weißt du das? Zwei Wochen so? Mama hat gesagt, du sollst mit mir spielen! Ich hab jetzt keinen Bock, ich bin am Zocken! Ich gehe jetzt auf die Nerven, bis ich aufhörst! Aaaaaaah! Bist du dumm? Aaaaaaah! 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 Ich bin da! Das war ja wieder klar, dass du ununterbrochen am PC hängst! Warte, kannst du ja auch nicht reden? Ich bin 20 Sekunden vor dir reingekommen! Das soll ich dir glauben, wa? Ja! Laura? Oh mein Gott, deine Schönheit blendet und verzaubert mich zugleich! Wie kann man so toll aussehen? Was willst du? Bitte bringen heute für mich den Müll raus! Nein, das mach ich sicher nicht! Sieht sowieso aus wie vom Panzer überfahren! Warum schnickst du nicht? Weil ich mal musste? Hey, Mati, ich wollte dich noch einmal schnell durchsaugen, ja? Ja, danke! Super! Oh! Wie meinst du? Oh! Da waren zwei Stecker frei! Mama! Es geht in der Runde laufen! Ich bin gleich wieder da! Uh! Ich bin jetzt so motiviert! Okay, bis dahin! Ich bin jetzt so motiviert! Oh! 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 Heilige Scheiße! Oh! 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 Gesang und Scheiße! Oh! оф! Oh! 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 Und dann! ich verpasse mich jetzt nach hause